Ja, hoi zusammen, da ist Crown Cletus oder der Chris. Ich weiß jetzt gar nicht, ob das überhaupt funktioniert, aber ich probiere es jetzt gleich mal. Wie ihr seht, habe ich hier endlich so ein bisschen etwas mit dem Livestreaming jetzt mal so ein bisschen hergebracht. Hinten mit dem Greenscreen, wo ganz sicher noch nicht optimal ist. Aber ja, ich habe es jetzt auch mal geschafft, dass es läuft. Und es kann gut sein, dass ich in den nächsten Tagen mal einen Livestream mache. Vermutlich mit der Xbox One könnt ihr das sonst auswählen, welches Game von denen, die ich zur Verfügung habe. Und meine Empfehlung wäre in dieser Hinsicht, entweder es auf YouTube zu abonnieren, wenn ihr es nicht verpassen wollt, oder vielleicht sogar auf Facebook. Ich würde sonst auch dort eine kurze Nachricht hinterlassen, wenn ich den Stream würde starten. Die Facebook-Gruppe ist auch in der Beschreibung. Dort ist eh tote Hose, das ist auch gut so. Das war ja mal nur so eine Notfalllösung gewesen, aber Nachrichten über das verteilen ist sicher auch möglich. Ich will auch nicht anderen Schweizer Streamer irgendein Programm versauen, darum werde ich sicher auch Rücksicht darauf nehmen, wenn andere streamen, werde ich eher dort zuschauen als selber. Ja, wir werden es sehen. Das war es von mir gewesen. Schöne zusammen.